신앙생활은 여러 가지 이유로 인해서 내 눈이 닫혀 있을 수도 있습니다. Aus verschiedensten Gründen können meine Augen des Glaubens zu sein. 18절 다시 봅니다. Psalm 119, Vers 18. 이 시편의 기자는 내 눈을 열어달라고 지금 기도하고 있는데 Der Schreiber sagt hier, öffne mir die Augen. 만약에 열지 못하면 주의 법에 기이한 것을 못 보는 현상이 생긴다라는 얘기잖아요. Denn was passiert denn, wenn er mir die Augen nicht öffnet? Dann kann ich die Wunder in deinem Gesetz nicht sehen. 자, 이 구절에서 분명한 사실을 우리가 하나 알 수 있습니다. Hier können wir eine klare Wahrheit erkennen. 우리의 눈은 열릴 수도 있지만 Unsere Augen können zwar geöffnet werden, 닫혀 있을 수도 있다는 말이 됩니다. das heißt aber auch, dass unsere Augen geschlossen sind. 누가복음 24장에도 In Lukas Kapitel 24 그 엠마오로 내려가는 두 제자를 예수님이 만났던 사건이 나옵니다. steht ja über das Ereignis geschrieben, dass Jesus auf dem Weg, also die Jünger getroffen haben, die auf dem Weg nach Emmaus waren. 그런데 이 두 제자가 눈이 감겨져 있는 상태였어요. Aber die Augen von den Jüngern waren verblendet. 예수님께서 구약 성경의 모든 성경마다 예수님에 대해서 그렇게 가르치고 있고 말씀하고 있는 내용을 차례로 이렇게 풀어 설명하시는데 제자들은 여전히 알지 못해요. Jesus hat das Alte Testament genommen, Stück für Stück, die Prophezeiungen, die über Jesus besagen, aber die Jünger haben das kein bisschen verstanden. 자, 그 내용에 보면요, 예수님이 제자들의 눈을 열어서 드디어 깨닫게 하셨다라는 표현이 나옵니다. Und wenn man da weiterliest, kommt da ein Vers, da öffnete er ihnen das Verständnis, damit sie die Schriften verstanden. 사도행전 16장에는 In Apostelgeschichte Kapitel 16 두아디라 성의 자주장사 루디아의 마음을 주께서 열어서 바울의 말을 깨닫게 했다라는 표현도 나옵니다. Da steht ein Begriff geschrieben, ein Satz, dass Gott das Herz von Lydia, die Purpurhändlerin aus Thyatiras, geöffnet hat, damit sie das Wort Gottes erkannt 그러니 hatte. 열리면 보고 열리면 깨닫게 돼요. Deswegen, wenn man die Augen geöffnet bekommt, kann man sehen und man kann das Wort erkennen. 그런데 자칫 잘못 닫혀 있으면은 보지도 못하고 깨닫지도 못해요. Aber wenn die Augen geschlossen bleiben, kann man weder sehen noch verstehen. 가나안 땅을 정탐했던 12명은 Die 12 Spionen, die das Land Kanaan ausspionieren sollten, 가나안 땅에 들어가서 동일한 것들을 봤습니다. sie haben dasselbe gesehen in dem Land Kanaan. 기름진 땅도 봤고 Sie haben das saftige Land gesehen. 엄청나게 강한 가나안 땅의 사람들이 살고 있던 성도 봤습니다. Und sie haben die Stadt von den Kanaanitern gesehen. Und die Kanaaniter waren unglaublich groß und stark. 그런데 그것을 봤던 결과 10명은 부들부들 떨었습니다. Und 10 von den 12 Spionen haben dadurch angefangen zu zittern. 그런데 여호수아 갈렙 두 사람만큼은요 조금도 두려워하지 않았습니다. Aber Josua und Kaleb, die zwei Personen, hatten kein bisschen Angst. 어떻게 보면은요 10명이 더 정확하게 봤던 것 같습니다. Irgendwo gesehen haben die 10 anderen Spionen schon das Realistische gesehen. 저런 거인하고 맞붙어 싸우면 우리는 반드시 죽는다. Wir werden auf jeden Fall sterben, wenn wir zum Beispiel gegen solche Riesen kämpfen. 그들의 눈에는요 여호수아 갈렙은 올바르게 볼 눈이 없던 것처럼 보였습니다. In ihren Augen sahen die Josua und Kaleb so aus, als hätten sie nicht das Richtige gesehen. 우리가 그런 거인하고 어떻게 싸우냐고. Sie haben sich gedacht, wie können wir denn nur so gegen solche Riesen kämpfen? 그런데 여호수아 갈렙은 무엇을 봤냐면 Aber Josua und Kaleb haben Folgendes gesehen. 열린 눈으로 봤어요. Sie haben mit geöffneten Augen gesehen. 마음이 이미 열려 있었고 하나님이 하시는 모든 약속이 그 속에 다 담겨 있었어요. Sie haben schon ihre Herzen geöffnet und in diesen Herzen waren die Versprechungen von Gottes drin. 하나님께서 기뻐하시면 그들은 우리 밥이라. Wenn Gott sein Wohlgefallen daran hat, dann sind sie unsere Speise. 들어가서 먹자고. Lasst uns da reingehen und die Speise zu uns 왜 nehmen. 두려워하냐고. Wovor fürchtet ihr euch denn? 그러니 같은 걸 봤는데 전혀 다른 결과를 생각을 하였습니다. Also sie haben dasselbe gesehen, aber sie hatten ein ganz anderes Ergebnis. 자, 이 시간 우리가 우리 스스로에게 질문해 봐야 될 내용이 있습니다. So, in dieser Stunde müssen wir uns mal selber eine Frage stellen. 내 눈은 지금 뜨고 있는 겁니까? Sind meine Augen geöffnet? 나한테 스스로 한번 물어봐야 된다 이 말이에요. Fragen Sie sich mal selber. 하나님을 향해서 내 신앙의 눈은 떠 있습니까? Ist denn unser Auge des Glaubens geöffnet zu Gott? 그런데 일반적으로 이 눈이 왜 어두워지기 시작하냐면 Aber warum werden denn unsere Augen finster? 하나님께 마음이 이렇게 닫혀가기 시작하면요 나도 모르게 눈이 딱 닫힙니다. Wenn unsere Herzen zu Gott geschlossen werden, werden somit auch unsere Augen geschlossen. 로마서 1장입니다. Römer Kapitel 1.
로마서 1장 21절입니다. Römer Kapitel 1, Vers 21. Denn obgleich sie Gott erkannten, haben sie ihn doch nicht als Gott geehrt und ihm nicht gedankt, sondern sind in ihren Gedanken in nichtigen Wahn verfallen und ihr unverständiges Herz wurde verfinstert. 여기 하나님을 알고 있는 사람 얘기입니다. Hier spricht man über eine Person, die Gott kennt. 그런데 하나님으로 영화롭게도 아니하고 감사치도 아니하는 이유가 뭐냐면 Aber warum sind sie weder dankbar zu Gott und ehren ihn auch nicht? 마음이 미련해졌고 Weil sie ein unverständiges Herz bekommen haben. 결국 그래서요 어두워진 겁니다. Und dementsprechend wurden sie auch verfinstert. 나름대로는 현명하게 똑똑하게 산다고 하는데 하나님 보실 때는요 형편없는 겁니다. Sie selber denken, sie leben so klug und so weise, aber in Gottes Augen ist das alles nichtig. 자, 우리 눈은요 구원받을 때 일반적으로요 하나님을 향해서 우리 영안이 이렇게 딱 열립니다. Wenn wir errettet sind, werden unsere geistlichen Augen normalerweise geöffnet zu Gott. 그런데 한 번에 구원을 받은 분에 대해서 모든 게 밝아지는 것은 실은 아닙니다. Aber es ist nicht so, dass wir überall unsere Augen geöffnet bekommen haben, nur weil wir errettet sind. 베세다에 갔을 때 사람들이 소경 하나를 예수님께 데려왔어요. Als Jesus in Bethsaida war, haben die Menschen zu Jesus einen Blinden mitgebracht. 예수님 이 소경 눈 좀 띄워주시죠. Jesus, bitte öffne die Augen von dem Blinden hier. 예수님이 침을 그 소경의 눈에 바르시고 Jesus hat seine Spucke auf die Augen von den Blinden gesalbt 안수기도 하셨습니다. und er hat für ihn gebetet. 그리고 그 소경에게 물었습니다. Und er fragte den Blinden, 무엇이 보이느냐? was siehst du? 예, 나무 같은 것이 보이는데 아마 저기 사람인 것 같습니다. Ich glaube, ich sehe Bäume, aber ich denke, sie sind Menschen. 예수님께서 다시 한번 그 눈에 안수하셨다라고 기록되어 있고 Und dann betete Jesus nochmal für seine Augen 그가 만물을 똑똑하게 주목하여 보았다 이렇게 기록하고 und er 있습니다. konnte alles sehr klar sehen mit seinen Augen. 자, 그것은 우리에게 무엇을 가르쳐 주기 위한 얘기일까요? Warum steht das denn geschrieben? Also was möchte diese Geschichte uns sagen? 소경이었던 사람이 예수님을 통해서 구원은 이제 받았어요. Der blinde Mensch ist durch Jesus errettet worden. 보긴 보는데 문제는요. 뚜렷하게 잘 안 봐요. 안 보여요. Er sieht zwar, aber er kann nicht alles klar sehen. 뭐가 보이느냐? Was siehst du? 예, 걸어 다니는 것들 봤는데 이게 아마 나무처럼 보이는데 이게 사람이 아닐까요? 이제 처음 본 겁니다. Ich sehe irgendwas rumlaufen. Sie sehen für mich aus wie Bäume, aber ich denke, sie sind Menschen. 예, 만물이 똑똑하게 보이지 않는다 이 Er 말입니다. konnte nicht alles richtig sehen. 아기가 그렇잖아요. So sind die Babys. 태어난 아기 좀 시간 지나가면요 엄마 아빠 보는 것 같잖아요. Wenn die Babys auf die Welt kommen, brauchen sie ein bisschen Zeit, um Mama und Papa richtig zu erkennen. 태어나자마자 아기가 다 봅니까 안 봅니까? Können die Babys seit der Geburt alles klar und deutlich sehen? 네, 눈 뜨고 있으니까 다 본다고 생각하는데 아닌 것 같습니다. Wir denken zwar, sie können alles sehen, weil sie ihre Augen geöffnet haben, aber es ist nicht so. 그러니 눈은 열려야 될 뿐 아니라 점차 더 확실하게 볼 수 있도록 변해야 됩니다. Deswegen, es ist zwar wichtig, dass die Augen geöffnet sind, aber je mehr Zeit vergeht, muss der Auge auch klar und deutlich sehen können. 마태복음 6장 23절에 Matthäus Kapitel 6, Vers 23. Wenn aber dein Auge verdorben ist, so wird dein ganzer Leib finster sein. Wenn nun das Licht in dir Finsternis ist, wie groß wird dann die Finsternis sein? 예, 눈이 나쁘면 온몸이 어둡다라고 했잖아요. Hier steht es ja geschrieben, wenn aber dein Auge verdorben ist, so wird dein ganzer Leib finster sein. 눈이 어두워지는 만큼 사물을 밝히 못 보기 때문에 Denn je verdorben unsere Augen sind, desto mehr können wir die Gegenstände nicht richtig erkennen. 이쪽 저쪽 부딪히기도 합니다. Deswegen läuft man gegen die Wand zum Beispiel. 상처도 입습니다. Man wird dadurch verletzt. 눈이 밝으면 그러지 않을 피해를 입게 된다는 얘기입니다. Wenn die Augen geöffnet sind, würde das nicht passieren, aber weil ich blind bin, passiert mir so etwas. 그러니 우리 눈은요 신앙 안에서 자꾸 더 밝아져야 됩니다. Deswegen müssen unsere Augen immer mehr im Glauben geöffnet werden. 이전에 못 보던 것을 더 많이 확인하고 더 분명하고 또렷하게 볼 수 있도록 우리는 성장해야 된다 그 말입니다. Wir müssen wachsen, damit wir die Sachen erkennen und sehen können, die wir davon nicht gesehen haben. 일반적으로요 왜 영적 눈이 어두워지기 시작하냐면 Normalerweise, im normalen Fall, warum wird denn unsere Augen unseres Geistes finster? 구원받은 사람은 지옥은 이제 안 갑니다. Die erretteten Menschen gehen nun nicht mehr zur Hölle, 모든 죄값은 예수님이 십자가에 다 이미 처리하셨기 때문입니다. denn alles Lohn der Sünde hat ja Jesus schon abbezahlt am Kreuz. 그런데 그리스도인이 죄를 범하면 Aber wenn die Christen sündigen,
영적 눈이 확 어두워집니다. werden unsere geistlichen Augen verfinstert 마음속의 평강도 사라집니다. und unser Frieden in dem Herzen verschwindet. 죄는요 하나님과 사람 사이를 막아버립니다. Die Sünde versperrt den Weg zwischen Gott und den Menschen. 내 눈이 어두워지고 마음이 어두워져요. Meine Augen werden finster und mein Herz wird finster. 성경을 봐도 잘 안 들어와요. Wenn ich die Bibel lese, kommt das aber nicht richtig rein. 기도하려고 해도 하나님이 이놈할 것 같아요. Auch wenn ich beten möchte, habe ich das Gefühl, dass Gott mir sagen wird, wie wagst du es, dich die Bibel zu 그래서 lesen? 사단은 끊임없이 그리스도인을요 계속 죄를 짓게 만드는 겁니다. Deswegen möchte der Satan endlos die Christen dazu führen, zu sündigen. 아들의 자격은 없어지지 않는데 Man verliert zwar nicht das Recht eines Sohnes, 능력 없는 아들 만들기 위해서입니다. aber man möchte diesen Sohn machtlos machen. 그런 능력 없는 아들은요 아무리 숫자가 많아도 사단한테 중요하지 않습니다. Egal wie zahlreich die Söhne sind, wenn sie machtlos sind, dann ist es für den Satan ja nicht wichtig. 그 많은 사람들보다 눈 똑바로 뜨고 있는 그리스도인 하나가 훨씬 더 큰 능력이 있는 이유가 그겁니다. Auch wenn da eine zahlreiche Herde ist, wenn da ein Christ ist, der Clown deutlich sehen kann, der hat viel mehr Bedeutung als alle anderen Menschen. 한번 생각해 볼까요? Sollen wir mal nachdenken? 출애굽을 한 남자 장정의 숫자만 따지면 얼마였던가요? Die Menschen, die das Rote Meer überquert haben von Ägypten, wie viele Männer waren es davon? 약 60만이었습니다. Ungefähr 600.000 Männer. 그런데 60만 가운데 눈 똑바로 뜨고 있던 사람이 몇 명이었죠? Aber von den 600.000, wie viele Männer hatten klare Augen? 여호수아 갈렙 두 사람이었습니다. Josua und Kaleb und das war's. 그런데 여호수아 갈렙 두 사람이었는데 하나님이 60만을 끌고 가게 만들었습니다. Nur zwei waren da, Josua und Kaleb, aber Gott hat durch die zwei Personen 600.000 Menschen führen lassen. 두 사람이어도 괜찮다 그것을 설명하는 게 아닙니다. Ich möchte jetzt nicht sagen, dass zwei völlig ausreichen, 하나님을 향해서 눈이 똑바로 떠 있는 사람은요 하나여도 능력이 대단할 수 있습니다. sondern wenn jemand seine Augen klar zu Gott gerichtet hat, auch wenn das nur eine Person ist, kann diese Person sehr viel Einfluss geben. 죄가 덕지덕지 발려있는 수없이 많은 그리스도인보다 Anstatt viele Christen, die sehr viel Sünde in sich tragen, 깨어있는 그리스도인이 그만큼 중요하다 그 말입니다. ist ein Christ wichtiger, der seine Augen geöffnet hat. 자,